Wenn ich morgen Doppelweltmeister werden sollte, dann mache ich Buzzcut und färb die Haare blond. Yeah! Wenn wir Erster werden, f dich Adi in den Arsch. Okay. Und ich film das Ganze und stelle es auf meinem Kanal online. Outfit check, ja, mein Outfit fresh. Stellt euch mal vor, ich mache einen neuen Vlog. Ich bin mal wieder bei Paul. Das Problem ist nur, wir zwei hatten eine unfassbar dumme Idee. Denn diese zwei Menschen hier werden dieses Jahr beim Eurovision Song Contest mitmachen. Machen wir da schon fix mit? Also brauchen wir in weniger als 20 Tagen einen Song. Jo, wir haben keinen Song, wir können nicht singen, aber wir haben heute einen TikTok gepostet, wo wir gesagt haben, Deutschland braucht neue Leute, die Songs machen, beim Eurovision ein bisschen lustiger. Und jetzt ist das Ding draußen und wir müssen es machen. Aber, Paul, ich sage, wir schaffen das. Was hältst du vom Eurovision Song Contest? Gar nichts. Oder? Oder war das die falsche Antwort? Nee, ist richtig, ist scheiße, oder? Ja. Was würdest du davon halten, wenn ich und Paolo Muck und Frege mitmachen? Dann wär's wieder richtig geil. Wir machen mit. Echt? Ja. Wie? Nee, bei der Vorausscheidung. Wir machen den Song. Ja, die nehmen euch doch nicht. Hä? Nee, die nehmen uns eh nicht. Nee, vielleicht Vorausscheidung. Aber für welches Land denn? Ihr seid ja aus drei verschiedenen Ländern. Ja, ich mach für Deutschland. Ich sag mal so. Ey, warte. Ich mach tatsächlich den Song für Italien dieses Jahr. Ja? Ja. Okay, ich dachte, du machst für Aserbaidschan. Stellt euch mal vor, man geht zum Offline und Ehrlich Podcast vor 1000 Leuten und vloggt genau gar nichts. Aber heute hat Paul Frege Geburtstag und ich und Paul haben das beste Geschenk geholt, das man Frege schenken kann. Wir haben uns hier versammelt. Wir haben uns hier versammelt. An diesem speziellen Tag. An diesem speziellen Tag. Bitte begrüßt Bitte begrüßt Ihre Majestät. Es freut mich, dass Sie hier sind, Ihre Majestät. Vielen Dank. Unsere Majestät! Unsere Majestät! Paul L. Frege! Paul L. Frege! So. Ich würde dich bitten, einmal auf die Knie zu gehen. Lord of the Glen! Lord of the Glen! Denn du bist ab heute offizieller Lord of the Glen in Schottland. Holy shit! Hier gehören 10 Quadratmeter in Schottland. Die 10 Quadratmeter sind noch nicht alles, denn dir gehört noch eine Highland Schottland Cruise. Digga, was? Hier ist die Übergabe. Oh mein Gott. What the fuck, Digga? Das ist ja übel geil. Es ist wirklich wichtig, dass wir dieses Spiel gewinnen. Ey, Paul, du hast heute Geburtstag, oder? Ja. Du verlierst heute. Ich werde gewinnen, weil ich hier der beste Spieler auf dem Platz bin. Okay, gutes Spiel. Ach du heilige Scheiße. Ich hab kein Briefing bekommen. Ich hab kein Briefing bekommen. Du hast einfach das Briefing nicht gelesen. Ja, ich hab's ignoriert, ja. So sind also, sie, die Influencer. So sind sie, ja klar. Das sieht jetzt hier alles relativ flach aus, aber hier geht's einfach nur nach unten. Wieso habe ich hier zugesagt? Wir haben die erste Abfahrt gemacht, ich habe leider nichts gefilmt. Es ist geisteskrank. Guckt euch mal diesen Mann an, wie am Arsch der ist. Ich dachte, ich sterbe. Aber er hat's auch überlebt und er ist 64. Hä, was? Unser Team ist ein Team und bleibt ein Team. Die pissen alle zusammen. Echt geil. Wir holen das Ding. Wir haben gesagt, ja, wir gehen hin, wir wollen Spaß haben. Wir sind jetzt Qualifying Platz 1 und jetzt hat's uns gekribbelt. Auf, jetzt ist alles vorbei. Jetzt ist wirklich alles vorbei. Wenn ich morgen Doppelweltmeister werden sollte, dann mache ich Buzzcut und färb die Haare blond. Yeah! Wenn wir Erster werden, fliege ich nach Istanbul und mache eine Haartransplantation! Wenn wir Erster werden, f dich Adi in den Arsch. Okay. Und ich film das Ganze und stelle es auf meinem Kanal online. And we back on the mountain. Sorry, ich brauche dich wieder komplett. Ja. Hier vorne, weiter vor die Beine. 1:08 müssen wir unterbieten jetzt. Holy shit. 17, 18, 19. Hopp, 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 hopp. Überlebt. Wir waren 3 Sekunden schneller als gestern, 1:05. Aber unser Ziel ist, unter eine Minute zu kommen. Wir haben ein Problem. Scheiße. Unser Wok stand draußen die ganze Nacht. Es hat sich Rost gebildet. Das Team dort, Vitamin Shop. Die haben eine Schleifmaschine, Wachs, die präparieren die Dinger. Und da verlieren wir mindestens 3-4 Sekunden. Das heißt, wir müssen jetzt bis zum Rennen irgendwie eine Schleifmaschine auftreiben. Leute, es ist der Olivenspray. Der ist es. Geschossen wurde. Die waren also schon längst wieder unter der Dusche. Da hat, glaube ich, Manni Ludolf oder... Oh, guck mal an, was die hier für eine Startzeit hinlegen. Aber ähnlich wie zuvor Griechenland. Links gegen rechts, gegen links, gegen... Mal gucken, hat's was gekostet? Wie viel hat's gekostet? Ist ein ziemliches Brett hier. Was wird's in der 9 sein? 75,02, kann alles passieren hinten raus. Nee, die retten das Ding noch. Die Bestzeit unter einer Minute. Nur eine Mannschaft hat's geschafft. Was ist noch drin? Gibt's noch die zweite Überraschung durch unsere Influencer? Ja, zweiter Platz mit einer 1:00,26. 103,42 Kilometer pro Stunde. Und dann zweimal die WWW-Teams, die im letzten Jahr überhaupt nichts mit dem Ausgang des Rennens zu tun hatten. Wir waren ja jetzt schneller. Wenn wir jetzt gleich schnell bleiben, sind wir vor denen. Es ist taktisch gesehen nicht einfach. Wir sind so am Limit gefahren. Ich glaube, wir können das Treppchen packen, wir können das schaffen. Jetzt zählt alles oder nichts. Wir sind schwerer als eben, wir sind schneller als eben, wir müssen jetzt richtig arbeiten. Und dann müssen wir es einfach geschehen lassen. Wir legen uns rein, wir halten diesen Und rein, so doll wir können. Sogar rechts ein bisschen so ziehen, weißt du? Rein, ja, rein. Und auch das war der Name, das geht dort richtig Quanti. Sie sind unterwegs. WWW1 Finanzguru ist unterwegs. Nur noch 600stel aus Sicht dieser Mannschaft auf der richtigen Seite der Uhr. Aber der Scharfrichter kommt erst noch, nämlich jetzt. Jetzt gucken wir genau hin. Haben wieder ein bisschen Zeit gefunden. Bleiben sie drin? Ah, müssen ein bisschen kämpfen. Oh, das kann knapp werden. Schnell wieder drin gewesen, aber leicht auf der Seite. Es hat ein bisschen gebremst. Ganz unten kommt die ganze Wahrheit. Und es reichen 3 Zehntel für die Führung. Die kommen hierher und rasen einfach diesen Eiskanal runter und freuen sich. Ja, und hast du auch gesehen bei dem Crash, wie schnell die da wieder drin waren? Also als hätten sie schon irgendwie 1000-mal gemacht. Ihr seid Erster. Woher wisst ihr das denn schon? Oh, wir müssen aufpassen. Was ist los hier? Taub. Wir sind Platz 2 geworden. Wir haben es geschafft, wir haben es überlebt. Vielen Dank an die Jungs, vielen Dank fürs Zugucken. Lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Und Torga, die letzten Worte. Ich liebe dich. Ja! Nochmal ganz kurz alleine, ich sitze im Auto, ich muss noch nach Hause fahren. Es war unfassbar geil. Wir haben Fresh Talker kennengelernt. Wir waren so ein geiles Team, wir haben so gewiped. Wir hatten einfach so eine geile Zeit hier. Ich find's immer cool, diese Events irgendwie so ehrgeizig anzugehen, aber dann trotzdem so ein bisschen mit diesem Entertainment-Faktor, dass man dann nicht nur so verkrampft ist. Irgendwie habe ich das Gefühl, in dieser Truppe bekommen wir das immer geil hin. Es macht ultra Bock. Hier ist das Ding. Vielen Dank fürs Zugucken. Wir sehen uns beim nächsten Vlog. Lasst ein Like da, das Licht geht aus. Wir sehen uns. Rüssel.